Hallo meine Lieben, heute zeige ich euch ein unglaublich leckeres Blumenkohlrezept aus dem Ofen. Es ist schnell gemacht, ganz einfach und richtig lecker. Bleibt bis zum Ende dabei, ich bin sicher, dieses Rezept wird euch gefallen. Schlagen wir 3 Eier in eine Schüssel und geben eine aromatische Pfeffermischung und etwas Salz dazu. Jetzt reiben wir noch eine Knoblauchzehe fein dazu und geben eine kleine Während ich die Eier verrühre, Muskatnuss hinein. schreibt mir doch bitte in die Kommentare, aus welchem Land ihr zuschaut. Ich freue mich immer sehr zu sehen, woher ihr kommt. Jetzt geben wir eine halbe Tasse Sahne dazu. Das sind etwa 100 Milliliter oder 3,4 Flüssigunzen. Gut verrühren und kurz beiseite stellen, damit sich die Aromen der Gewürze wunderbar miteinander verbinden können. Nehmen wir etwa 300 Gramm, das sind ungefähr 10,6 Unzen, Blumenkohl und teilen ihn in kleine Röschen. Wusstet ihr, dass Blumenkohl richtig gesund ist? Er liefert Vitamin C, Vitamin K und Ballaststoffe, unterstützt die Verdauung und trägt zu einer normalen Funktion des Immunsystems und der Knochen bei. Die größeren Röschen können wir einfach halbieren, damit alle Stücke ungefähr gleich groß sind und später gleichmäßig garen. Geben wir die Blumenkohlröschen in einen Topf und fügen eine halbe Zwiebel hinzu. Geben wir noch 2 Zitronenscheiben dazu. Sie helfen dabei, den typischen Kohlgeruch beim Kochen etwas milder zu machen und verleihen dem Blumenkohl gleichzeitig eine angenehm frische Note. Für ein schönes Aroma geben wir noch ein Lorbeerblatt und ein paar bunte Pfefferkörner dazu, zum Beispiel schwarzen, weißen und roten Pfeffer. Gießen wir jetzt so viel Wasser dazu, dass alle Blumenkohlröschen vollständig bedeckt sind. Sobald das Wasser kocht, lassen wir den Blumenkohl etwa 2 Minuten garen. Während der Blumenkohl kocht, nehmen wir etwa 80 Gramm geräucherten Speck, das sind ungefähr 2,8 Unzen, und schneiden ihn in kleine Stücke. Jetzt schneiden wir einen Stängel Lauch. Er verleiht dem Gericht eine angenehm milde Würze und passt wunderbar zum geräucherten Speck. Schaut mal, wie unser Speck in der Pfanne fröhlich herumhüpft. Der kann es wohl kaum erwarten, knusprig zu werden.
Geben wir jetzt den geschnittenen Lauch in die Pfanne, rühren alles gut um und braten ihn kurz mit dem Speck an. Und was wäre dieses Gericht ohne ein bisschen Knoblauch? Hacken wir eine Knoblauchzehe fein und geben sie mit in die Pfanne. Sie sorgt sofort für ein herrliches Aroma. Nehmen wir jetzt eine mittelgroße Karotte. Schneiden wir zuerst an einer Seite eine dünne Scheibe ab, damit die Karotte stabil auf dem Schneidebrett liegt und nicht wegrollt. Dann schneiden wir sie zuerst in Scheiben, anschließend in Streifen und zum Schluss in kleine Würfel. Ich empfehle euch, die Karotte wirklich schön klein zu würfeln. So wird sie schneller gar und sorgt außerdem für einen tollen Farbtupfer in unserem Gericht. Unser Blumenkohl ist jetzt schon halb gar. Entfernen wir zuerst alles, was wir nicht mehr brauchen, und geben die Blumenkohlröschen vorsichtig in ein Sieb. Lassen wir sie kurz abtropfen, damit das überschüssige Wasser vollständig ablaufen kann. Jetzt würzen wir alles noch mit einer aromatischen Pfeffermischung. Salz brauchen wir hier eigentlich nicht, denn der geräucherte Speck bringt schon genug Würze mit. Alles gut vermischen und dann die Pfanne vom Herd nehmen. Nehmen wir eine Auflaufform und fetten sie großzügig mit Butter ein. Geben wir den Blumenkohl in die Auflaufform und verteilen die Röschen gleichmäßig auf dem Boden. Darauf verteilen wir gleichmäßig das gebratene Gemüse mit dem knusprigen Speck. Für noch mehr Geschmack und eine extra Portion Eiweiß reiben wir jetzt etwa 120 Gramm Käse, das sind ungefähr 4,2 Unzen. Verwendet ihr auch gerne Käse in Gemüsegerichten? Und welche Käsesorte mögt ihr dafür am liebsten? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ich freue mich immer, eure Tipps und Vorlieben zu erfahren.
Geben wir den geriebenen Käse jetzt zur Eiermischung. Verrühren alles gut miteinander und gießen die Mischung gleichmäßig über den Blumenkohl in der Auflaufform. Verteilen wir alles gleichmäßig über die gesamte Oberfläche. Zum Schluss streuen wir noch etwas geriebenen Käse darüber und geben die Form in den vorgeheizten Ofen. Bei 200 Grad Celsius, das sind etwa 392 Grad Fahrenheit, backen wir das Ganze ungefähr 20 bis 25 Minuten, bis die Oberfläche schön goldbraun ist. Jetzt machen wir noch eine richtig leckere Soße. Dafür verrühren wir 3 Esslöffel griechischen Joghurt mit einem Teelöffel Dijon-Senf, geben eine aromatische Pfeffermischung und etwas Salz dazu und reiben noch eine Knoblauchzehe hinein. Außerdem geben wir einen Esslöffel Zitronensaft und einen Teelöffel Olivenöl dazu und verrühren alles schön cremig. Und da ist sie. Unsere Blumenkohlauflauf mit Eiern ist fertig. Schaut euch diese herrlich goldene Oberfläche an. Was sagt ihr? Sieht das nicht unglaublich appetitlich und lecker aus? Da bekommt man doch sofort Lust, ein Stück zu probieren. Wenn euch dieses einfache Blumenkohlrezept gefallen hat, gebt dem Video bitte ein Like und drückt auch gerne den Hype-Button. Das freut mich sehr und motiviert mich, noch mehr einfache, leckere und gesunde Rezepte mit euch zu teilen.